Kennt ihr wohl den Unfuggeist, der mit Namen Niemand heißt? Wohnt beinahe in jedem Haus, fragt nur mal Land ein, Land aus. Wer hat Vaters Tisch bekleckst, Mutters Fingerhut verhext? Mutters Nadeln, Mutters Scheren, wer nahm von den Stachelbären? Wer zerschnitt den neuen Ball? Überall und überall ist's und war's derselbe Wicht, doch zu fassen ist er nicht. Niemand hat das Garn verfitzt, niemand hat die Wurst stibitzt, niemand krachte mit der Tür, niemand kann etwas dafür, dass der Garten offen steht, niemand trat ins Nelkenbeet, niemand aß vom Apfelbrei, niemand riss das Buch in zwei, niemand warf das Glas vom Tisch. Wenn ich ihn einmal erwisch, such und hasch ihn alle Tage, wenn ich Kinder nach ihm frage, kommen sie in große Not, werden Feuer, Feuer rot, doch es nennt ihn mir im Land Niemand, Niemand, Niemand.